Wir feiern hier den 10-jährigen Geburtstag von Tui Trevesta. Mit einem großen Feuerwerk, einer Torte, nehmen wir heute Abend noch einen großen Event. Wir feiern hier den 10-jährigen Geburtstag von Tui Trevesta. Wir feiern hier den 10-jährigen Geburtstag von Tui Trevesta. Wir feiern hier den 10-jährigen Geburtstag von Tui Trevesta. Wir feiern hier den 10-jährigen Geburtstag von Tui Trevesta. Wir feiern hier den 10-jährigen Geburtstag von Tui Trevesta.